wir haben mal wieder ein top review für euch ein top review und zwar das neue album von denko jones wildcat heißt das es ist jetzt gerade rausgekommen oder kommt jetzt raus und ja ganz im sinne wildcat gemeint sind natürlich die frauen natürlich wir auch sonst genau wir reden schließlich von denko jones kriegt man halt insgesamt elf songs die gewohnt denko jones ja also gleich vorweg eine große überraschung auf der platte findet man nicht man kennt denko jones man kriegt ihn hier man kriegt seine rock'n'roll attitüde durchweg genau und auch vor allem was sich halt vor allem auf dem album ziemlich zeigt so diese texte es ist halt mehr eine spoken word performance ja geht mehr darum was er sagt als wie es verpackt ist ja also vor allem wirklich seine anreden oder sprachen ja ja es ist halt es ist halt ich meine titel wir haben titel wie success in bed so let's start dancing diamond lady es sind halt es ist ein bisschen plakativ und musikalisch passiert da einfach nichts aufregendes vor allem sind ja auch keine tiefgehenden texte ist halt klar rock'n'roll und geile frauen und ja ich beerd' dich im bettchen hier ja genau so ist es das ist denko jones aber was halt untergeht sind einfach die hits und klar hat er jetzt nie ein album das über album wo zehn hits drauf sind erwarten mich mein von mir ja aber er hat schon richtig geile songs geschrieben genau und die sind auf dem album ein bisschen rar gesät also es fängt halt gut an mit der geile rock ja und dann mit meinem rnr rock'n'roll ist auch die single auskoppelung ist das highlight aber das direkt am anfang verfeuern ja also noch gut ist dann you are my woman you are my woman ist auch noch ganz nett auch genau als song 4 aber spätestens danach und dann wie du so schön sagt es kommt die belanglosigkeit das ist wirklich belanglos also die texte sind zwar ganz witzig und du würdest dich ja niemals über so ein song geschwären die stören ja nie das ist immer sehr leichtlebiger dünner rock klar in dem moment und wenn du da mit einem bierchen sitzt macht das schon irgendwie bock das wollen wir ja nicht sagen es macht bock nur irgendwie erwartet man doch so ein bisschen mehr damit es auch ein dauerbrenner es muss einfach mehr hängen bleiben es muss einfach mehr hängen bleiben genau es muss einfach ein bisschen mehr wildcat und ja das ist einfach ein bisschen schade muss man sagen also der hat ja sehr viel potenzial live sind nach wie von der sensation der typ ist eine wucht ne wucht und und ja bis auf die ersten beiden und dann der vierte song ist es halt dann doch ein bisschen dünn was hits angeht aber um jetzt mal zu einer gesamtbewertung zu kommen man kann es natürlich nicht für schlecht befinden es ist nur nicht nur genug für den anspruch denco jones muss man einfach sagen und um jetzt meine bewertung vorweg zu nehmen kriegt es dennoch von mir vier von fünf punkten ja lieber wenn da schließe ich mich doch glatt an ich finde auch vier punkte ist es wert weil es macht schon bock man hat sich ein bisschen mehr erhofft aber so was genau also vielleicht hat man einfach ein bisschen zu hohe erwartungen bei denco jones ja klar aber das album ist insgesamt natürlich gut jetzt kriegt das attribut gut aber es hat halt nur nicht genug hits um jetzt den letzten zu bekommen so letztlich ist es meckern auf hohem niveau was wir tun so aber ordentliches ding ja wissen so wenig jetzt keine wucht aber so eine wucht wunderbar genau in diesem sinne denco jones wildcat von uns vier von fünf punkten hört mal rein und schreibt uns wie immer bis dahin tschüss